Gott ist einfach. Ich will an die Einfachheit der Erlösung glauben, denn nur sie lässt mich frei. Ich bin Gottes geliebtes Kind, nur das ist wahr. Das ist die wirkliche Welt. Hinter all diesem will ich lernen, die heilige Sicht anzunehmen und Gottes Versprechen zu akzeptieren, dass ich sein Sohn bin, unschuldig und ruhend in seiner stillen, tiefen Liebe zu mir. Ich bin der Christus, der Sohn Gottes, seine herrliche Schöpfung, urteilslos, im non-dualen, lichtvollen Geist, im Himmel, in mir, gebend und empfangend, in der Gegenwärtigkeit unseres Vaters, still und einfach, ganz natürlich. Immer jetzt neu geboren, hinein in diesen heiligen Augenblick der Erlösung. Immer da, in der heiligen Beziehung unseres einen Selbst. Amen. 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 Vielen Dank.